So ihr Lütt, ich seh'n wir da, wie ich euch versprochen hab, also mal ein paar kleine Gedichtere in Rhönerblatt, das muss uns nicht ganz sogar abgewöhnen. Und weil am besten Rhönerblatt schwatzt man von ganz klein auf, kurz nachdem man geboren ist, muss das losgehen und deshalb hab ich heute Gedichte ausgesucht, von klein auf Rhönerblatt. Wie man so hört, sind die Rhöner ziemlich schlau. Und wo das so leid, das weiß man jetzt dort ganz genau, denn neulich stoh'n sogar in der Zeitung dran und so krieg' das alles für mich jetzt den Sinn. Da stoh'n, dass der Mensch wird intelligent, man hat von klein auf mich ein Sprach nur kennt. Das wär' intellektuell fordernd und das trainiert das schnelle Kapien und was man im Hirn noch so spürt. Und wenn man das weiß, dann hat man's begreifen, warum der Rhöner als solcher ist geistig geschliffen. Die Moddersprache von dem Rhöner, das ist nun mal Blatt. Als erste Fremdsprache, da fängt Hochdeutschstand statt. Und so entwickelt sich ganz anders der Geist, man wird zweisprachig ein schlau kütze, wie man bei uns so was heißt. Trömmlos die Käng, vor klein auf Blatt schwarz, alles andere wär schott. Das kommen nur deine ganzen Rhöner, ältern, gerott. So, das war's für heute, in vierze Uhr oder wenn's euch besser passt in zwei Wochen, dann sind wir da. Macht's gut für heute. So, das war's für heute.